Ich war schon als Kind irgendwie ein bisschen anders. Das hat sich dann relativ schnell auch in depressivem Verhalten, Angstverhalten gezeigt und auch in der Schule schon. Es gab lange Zeiten in meinem Leben, eigentlich die kompletten Zwanziger, wo ich erstens relativ selten die Wohnung verlassen habe. Ich hatte kaum soziale Kontakte, kaum Freunde. Und wenn ich halt Freunde getroffen habe, dann habe ich immer Alkohol getrunken und auch immer viel Alkohol getrunken. Und das hat sich natürlich irgendwann auch zu einer Suchterkrankung entwickelt. ADS als Auslöser ihrer Schwierigkeiten wurde lange übersehen. Lisa ist kein Einzelfall. Für Erwachsene gibt es kaum spezialisierte Fachärzte, doch ohne Diagnose keine Behandlung. Allein 5000 aus ihrer Instagram-Community warten derzeit auf einen Termin zur Erstdiagnostik. Ich habe jetzt heute gelesen von einer, die sich über 17 Monate gefreut hat, dass sie dann einen Termin bekommt. Und deswegen finde ich halt auch das so problematisch, dass das online so zerrissen wird mit der Selbstdiagnose oder dass man sich halt selber darum kümmert. Weil was soll man denn machen, wenn man den ersten Verdacht hat? Soll man dann ein Jahr sich einsperren